Eine Sache haben wir sehr vernachlässigt. Und zwar die hier. Die gab es im Sommer bei Smith Toys. Ich weiß nicht, ob es die immer noch gibt. Ja, und seitdem sind sie hier. Und deswegen machen wir die jetzt mal auf. Weil auch hier oben haben wir noch Platz. Hello Kitty ist einfach... Hier ist keine Karte drin, dass wir nicht vorher sehen, was drin ist. Und hier könnte ich sogar was Doppeltes haben, weil das einzelne Figuren sind. Die da zum Beispiel habe ich doppelt. Dann schauen wir doch jetzt mal, was in der kleinen drin ist. Hä, ich dachte, das sind gar nicht so ganze Figuren. Ich dachte, das sind nur so ein bisschen. Aber das ist ja auch cool. Also ich meinte nur der Kopf oder so. Die sind schon süß. Zeige ich mal die wir schon haben. Die da haben wir schon. Das ist die, die wir gerade auch wieder drin hatten. Und die da kommt jetzt hier dazu. Die da machen wir natürlich auch noch auf. Und wenn ihr das nicht verpassen wollt, ihr wisst schon.